Da sind wir wieder. Und ich fahre schon wieder Richtung Amsterdam, obwohl es nicht geplant war. Wir essen jetzt noch ganz schnell was. Ja. Essen, das ist McDonald's. Und dann fahren wir da hin. Ich bringe ihn nach Hause. Eigentlich wollte er mit Zug zurück und ich wollte ihn zu einer Haltestelle bringen. Aber zu dieser Haltestelle dauert es gerade fast genauso lange, wie wenn ich ihn einfach nach Hause fahre. Deswegen fahre ich ihn einfach nach Hause. Ja. War absolut nicht geplant. Nein. Ist ein bisschen kacke, aber ist auch okay. Ein bisschen kacke, ja. Weil, ja. Ja, ist halt so. Wir essen es jetzt was nicht geplant. nicht wie geplant. Nicht wie geplant. Genau. Ja, genau. Ja. Ja, so sieht's aus. Ja. So, ich bin wieder zu Hause, wie ihr seht. Es ist der nächste Morgen. Ich habe komplett vergessen, gestern zu filmen. Das liegt aber wahrscheinlich daran, dass ja eigentlich geplant war, dass ich ihn zu einem Bahnhof bringe, der in den Niederlanden ist, damit er kein deutsches Ticket kaufen muss. Das heißt, ich fahre quasi den Weg von meiner Wohnung bis zur Grenze, bis zum Bahnhof und von da aus fährt er dann mit dem Zug nach Hause. Leider hat aber, also eigentlich sollte das für mich 2 Stunden dauern, also 1 Stunde hin, 1 Stunde wieder zurück nach Hause. Und danach hätte er noch 2 Stunden fahren müssen. Aber da war irgendwie ein Unfall oder so, keine Ahnung. Auf jeden Fall war extrem viel Stau und deswegen hat der Weg zu diesem Bahnhof fast zweieinhalb Stunden gedauert. Und das wären für mich 4 Stunden gewesen. Und zu ihm nach Hause waren es einfach 3 oder nicht ganz 3,5. Also quasi nur 1 Stunde mehr und dann ist er zu Hause. Hätte ich ihn aber 2 Stunden zu diesem Bahnhof gefahren, hätte er immer noch 2 Stunden fahren müssen und hätte also auch 4 Stunden Weg gehabt. Das war so dämlich, dass ich gesagt habe, nö, ich fahre dich einfach nach Hause. Dann fahre ich zwar 6 Stunden, aber du bist wenigstens zu Hause. Es hätte einfach keinen Sinn gemacht, in meinem Kopf das anders zu machen. Ja, und deswegen war ich halt nicht 2 Stunden unterwegs, sondern 6. Und der ganze Tag war weg, was jetzt nicht ganz so schlimm ist, weil ich hätte jetzt sowieso nicht großartig was anderes gemacht, aber ja, das war halt sehr spontan und nicht so geplant einfach. Und jetzt bin ich wieder hier und ich hatte auch kein Futter für Pablo dabei, deswegen sind wir nämlich da in den Supermarkt gegangen, haben mir auch was zu trinken gekauft und halt für Pablo was zu essen. Und dann hat er mir das hier mitgegeben. Er meinte, das soll ich unbedingt mal probieren zum Frühstück. Ich habe keine Ahnung, was das ist. Und ich habe auch keine Ahnung, wie man es macht. Steht auch gar nicht drauf. Steht das drauf? Steht nicht drauf. Ah doch, da steht es drauf. Natürlich nicht auf Deutsch oder Englisch. Aber wir werden einfach improvisieren, das wird schon. Da haben wir nämlich schon drüber gesprochen, bevor er das erste Mal hier war. Da hat er schon gesagt, ja, kennst du das? Ich so, nö, was ist das? Gibt es was Vergleichbares in Deutschland? Und dann habe ich ihm so ein paar Sachen gezeigt. Und was ist es das vielleicht? Nee, weiß ich nicht. Und auch als wir hier im Supermarkt waren, hat er es irgendwie nicht gefunden. Deswegen werde ich das jetzt mal probieren. Das sieht so ein bisschen aus wie so ein Haferbrei-mäßiges Zeugs. Vielleicht auch Schmelzflocken. I don't know. Wir machen uns das jetzt mal. Schon Chaos veranstaltet beim Öffnen. Ja, also wie erwartet sieht es aus, einfach wie Haferschleim, Porridge, Schmelzflockenzeugs. Probably ist es das auch. Probieren wir mal. Oh, nee. Nee. Vielleicht
Mit ein bisschen Dattelsirup. Und Obst. Damit kann ich es mir gut vorstellen. Aber ich habe kein Obst da leider gerade. Das macht es gerade ein bisschen schwer. Neuer Versuch. Viel besser. Viel, viel besser. Okay. Ja. Ich glaube, so mit Dattelsirup oder so ein bisschen irgendwas Süßes und Obst ist es geil. So ist es ein bisschen, ja okay, fehlt was. Das fehlt was. Aber geil. Das ist jetzt heute mein Frühstück. Ich weiß nicht, ob ich das hier schon mal gesagt habe, aber ich will unbedingt ein bisschen mehr aussortieren und ich habe einfach zu viel. Und ich habe keine Lust mehr darauf. Und ich weiß nicht warum, aber ich habe heute irgendwie Motivation, ein bisschen auszusortieren und ich werde jetzt mit meinem Kleiderschrank anfangen und mit meinen Klamotten und werde ein bisschen aussortieren. Mal sehen, was so dabei rumkommt. Ich hoffe, danach ist er so gut wie leer. Aber ich fürchte, es ist nicht. But you're in my ear. Nobody hears you. Alright, do you want to decide with me if I should keep my clothes or not? Also er ist schon mal keine Hilfe. You want me to throw away the clothes I love and wear every day and keep the clothes I don't wear? Er hat mir einfach gerade gesagt, ich soll alles wegschmeißen, was ich extrem viel trage und quasi gerne mag. Und dann kann ich die Sachen tragen, die ich sonst nicht trage. Ach, ich habe gar nicht erzählt. Ich telefoniere mit Jordan, by the way. He says that's not... Oh, switch. Er sagt, das ist nicht, was er gesagt hat, aber er hat es gesagt. Und das ist das Dümmste, was ich je gehört habe. Ganz ehrlich. Ich tue doch nicht das weg, was ich immer trage. No, I would never. Yes, I'm here. I don't go away. And you hate them. I saw that in your eyes. You're like, oh my god, was ist das? Thank you. Would be better for me. Yes, but I hate it because it's big, because it has these doors. I hate that. And I can't see what's inside. I can't open all the doors at once and see everything I have. And I just hate it. And I told them before and they like, no, it's better when you do it like this instead of your plan. I don't want to do this anymore. It's so much. But I have to put it all back into the closet. Kleine Zwischenkrise. Weil ich gerade realisiert habe, dass es so viel ist und ich das alles noch wieder zurückräumen muss. Am liebsten würde ich das jetzt gerade hier so lassen und weggehen. Und ein Mittagsschläfchen machen. Das war eine dumme Idee. It's so many decisions and it's so hard and I don't...
understands that I don't want that fucking thing. I never wanted it. I never wanted this apartment. Never. I hate that I live here. I hate this fucking closet that I never wanted this stupid thing to stand there. Never. But nobody cares what I want. And I hate it. I can't keep it clean. It looks terrible. I look inside and then I have this and I don't see anything. And I hate it. But nobody cares. Because it's my problem now. You have this huge, great apartment. You have this perfect closet. Just put your clothes in this. That's not a problem. Why don't you just put it in there and make it clean? You just have to turn off your clothes and then you put it back in there. That's not a problem at all. Yes, it is. It is. And I hate that it is, but it is. But you can just... Ich habe mir vorgenommen, dass ich wieder ein bisschen mehr Sport machen möchte, ein bisschen mehr Yoga vielleicht. Und ich weiß nicht, irgendwie ist der Tag jetzt eh ein bisschen im Arsch. Ich habe nicht das gemacht, was ich wollte, war dann im Meltdown und deswegen mache ich jetzt Yoga. Und ich mache morgen Yoga. Ich weiß nicht warum, aber irgendwie... Ich konnte mich nicht entscheiden und ich wollte nicht zu lange nachdenken. Und ich glaube, dass ich das schon mal gemacht habe, irgendwann mal. Und deswegen mache ich das jetzt. Ich hasse es, dass ich das geil fand. Es war richtig, richtig gut und ich habe gerade kurz überlegt, ob ich noch was mache, weil mir war es zu wenig anstrengend. Also es war ein bisschen mehr Achtsamkeit und so und mehr Stretch als Sport in dem Sinne, was ich eigentlich auch wollte. Gleichzeitig merke ich aber auch, dass ich wahrscheinlich trotzdem morgen eventuell Muskelkater habe. Nicht doll, aber ein bisschen. Aber deswegen dachte ich mir so, übertreibe ich es nicht am ersten Tag direkt. Mache ich lieber regelmäßig, weil es hat mir echt gut gefallen. Ich muss mich halt nur aufraffen können. Das ist immer das größte Problem. Ich versuche einfach jetzt jeden Tag so 15 Minuten Yoga zu machen. Das ist ja nicht so viel.
Und wenn es dann jeden zweiten Tag wird, ist es halt auch okay. Es muss nicht jeden Tag sein, aber ich will einfach wieder ein bisschen mehr bewegen und ja, tut mir halt gut, tut jedem gut. Nehmt das gerne als Zeichen für euch, falls ihr auch mehr Sport machen wollt oder ein bisschen mehr Bewegung braucht. Ja. Tief in mir drin war so ein bisschen der Gedanke, ich finde es bestimmt kacke und dann mache ich es nie wieder und dann ist alles fein, aber ich fand es leider echt gut. Deswegen ja, werde ich es jetzt öfter machen. Und ich will auch wieder mehr meditieren und alles. Also ich will wirklich, ich will das wieder mehr machen. Ich habe auch heute seit Ewigkeiten mal wieder Tarotkarten gelegt. Ich habe das mal eine Zeit lang fast täglich gemacht und ich habe auch voll viel darüber gelernt. Ich habe einfach voll viel vergessen und ich habe es heute gemacht und ich war wieder so, mein Gott, das hat mir irgendwie so gefehlt alles. Weiß ich nicht, heute ist irgendwie so ein Tag, wo ich viel realisiert habe, was ich vermisst habe, was ich ändern möchte, was mir wichtig ist wieder in der Zukunft. Was gut ist auf eine Art, aber auf eine andere Art auch ein bisschen stressig, weil ich jetzt direkt wieder so das Gefühl habe, ich muss jetzt Routinen daraus machen, damit ich es nicht wieder vergesse. Wisst ihr, was ich meine? Und ich kann halt nicht alles, was ich machen will, jeden Tag machen, weil das wäre einfach viel zu viel. Aber am liebsten würde ich alles jeden Tag machen, weil ich es dann nicht vergesse und weil ich dann nicht drüber nachdenken muss, sondern das einfach mache. Wisst ihr, was ich meine? Das ist voll der Struggle irgendwie. Vor allem so mein Autismus will so diese Struktur und dieses, mach es jeden Tag und mach Routinen draus. Und mein ADHS ist so, mach spontan, wenn du Bock drauf hast. Wenn du keinen Bock drauf hast, dann machst du es auch nicht. Das ist so nervig. You remember that I hate numbers? Do you know that I had a huge knot in my brain? It was so big. I was like, I don't have to understand that, but I want to, but I can't. Really? Yes. But it wasn't about the number. It was about I know. And it was still funny, but I still was like, oh my god, I can't follow, but I have to, and I want to, but I can't follow. Alright. Well, oops. I hope it makes you feel better. I don't get it either. Not really, but it's good. I'm gonna check now. Oh, Yes, damn, I yes. forgot that I have to go to the birthday tomorrow. My whole plan is ruined now. Oh, You forgot that? yes. Yes, it is. We're Germans. That's so weird. The most stupid idea that I ever heard. Hi. Yes. You are think that completely too? Right. And next time I will listen to you. I already agreed with you on that. Küsschen? Bye, Dankeschön. Pablo. Give her a kiss from me. Thank you. Musst du raus? Pablo. Oder hast du nur Durst? Was möchtest du? Er sitzt jetzt neben mir und guckt mich an. That was before that. Oh. Numbers. Pablo, wait a second. Wir gehen gleich raus, okay? We can go house with Pablo. We can go raus. Yes. Ich bin heute auf einem Geburtstag. Kleiner Outfit-Check. War ein bisschen schwierig, was Vernünftiges zu finden, weil ich habe ein Problem mit diesem Kleid. Es hat voll den krassen Ausschnitt und es sieht so gut aus, aber wenn ich halt so sitze, dann sieht man so meinen BH und das sieht kacke aus und das stört mich. Deswegen wollte ich gerne was drüber haben. Dann hatte ich erst einen Pulli an, das sah aber aus wie ein Sack und jetzt habe ich aber diese Jacke hier an und ich finde es ziemlich süß so, weil ich liebe an sich sonst den Schnitt von dem Kleid so sehr und ich hatte halt Bock, das heute mal wieder anzuziehen. Ja, ich habe Video geschnitten heute Morgen. Mega gut. Ich habe es fast fertig. Ich muss jetzt halt noch so ein paar kleine Details machen. Ich hoffe, das schaffe ich noch heute Abend, damit das morgen endlich online kommen kann. Das ist ja das Video von vor 2 Wochen. Ja, und dann habe ich spontan mir überlegt, dass ich Jordan überraschen möchte und am Montag zu ihm fahre und eventuell 2 bis 3 Tage da bleibe und ihn dann hier mit hinnehme, weil wir haben nämlich am Donnerstag hier was geplant, mehr oder weniger. Und dann müsste er halt nicht mit Zug hier hinfahren und wir könnten uns halt schon eher sehen. Und deswegen wollte ich im besten Fall ein bisschen was vordrehen, damit ich das da schneiden kann. Das bedeutet aber, dass ich heute unbedingt das Video fertigstellen muss und morgen ganz schnell Skript schreiben muss und das drehen muss für nächste Woche. Also sprich den Podcast und am besten auch das Video.
Im allerschlimmsten Fall könnte ich das auch beides Donnerstag machen, aber es wäre voll knapp. Und wenn Jordan da ist, weiß ich ganz genau, dass es höchstwahrscheinlich nicht passieren wird. Deswegen, ja, am besten morgen. Aber da ich morgen normalerweise ja frei hätte, habe ich halt die Zeit dafür. Ja, mal sehen, ob das so klappt, ob das was wird. Ich glaube noch nicht dran, aber mal sehen. Da bin ich wieder. Ich bin ultra müde. Ich bin so super müde und ich kriege irgendwie schon wieder ein bisschen Migräne, aber nicht so richtig. Aber was ich eigentlich sagen wollte, ich war Fotos drucken, bevor ich auf den Geburtstag gefahren bin. Da sind ein paar von Jordan und mir mit Pablo. Pablo ist Kacke, ganz wichtig. Und die möchte ich jetzt da mit hinhängen. An meine Fotowand-mäßige Dingens. Bisschen mal was austauschen, ein bisschen wieder fresh machen. Und ich sehe aber gerade, dass die irgendwie ein bisschen kleiner sind als die anderen. Aber naja. Also ich brauche definitiv noch ein paar größere. Irgendwie gefällt mir das nicht so ganz, aber ich brauche generell noch mehr Fotos, weil da noch voll viele Fotos irgendwie sind, die ich irgendwie wegpacken will. Aber irgendwie habe ich das nicht bedacht und ich habe halt wirklich nur diese kleinen heute gedruckt, weil es auch ein bisschen spontan war. Das muss ich einfach nochmal genauer durchdenken und dann mache ich es einfach nochmal. Ah, okay. Jetzt gleich werde ich noch wieder mit Jordan ein bisschen telefonieren. Der ist gerade noch bei seiner besten Freundin. Er hat aber gerade gesagt, er ist jetzt gleich auf dem Weg und dann telefonieren wir noch ein bisschen, dann gehen wir ins Bett, schlafen hoffentlich, weil ich bin wirklich so müde. Ich habe auch schon, gestern habe ich das auch schon gemacht und heute auch, irgendwie um zwischen 8 und 9 so im Bett gelegen und einfach schon gepennt. Und dann bin ich aber halt wieder wach geworden, weil er geschrieben hat und gestern, weil ich einfach irgendwie dann wieder wach geworden bin, weil es irgendwie dann doch zu früh war zum Pennen. Und dann war ich nochmal 1, 2, 3 Stunden wach und dann halt ins Bett gegangen. Aber haben wir wieder bis 2 Uhr, glaube ich, geredet. Und es ist voll schön und ich liebe das, aber gleichzeitig hasse ich das, weil ich so spät wach bin, aber auch gleichzeitig relativ früh aufstehen möchte und muss wegen Pablo. Und weil ich halt auch was vom Tag haben will und so. Oh, ich weiß nicht, ist gerade alles irgendwie ein bisschen schwierig, weil ihr wisst ja, ich kämpfe ja sowieso irgendwie sehr mit meinen Routinen und kriege irgendwie nicht so eine richtige Routine rein. Und durch das Ganze ist es gerade noch mal so viel schwerer, eine Routine aufzubauen. Ich hatte schon vorgeschlagen, ob wir zusammen eine Routine machen wollen, aber das ist auch irgendwie gerade nicht so richtig möglich, weil er abends halt immer arbeitet. Bis relativ spät meistens und schwierig. Ist gerade ein bisschen nervig, aber es ist auch schön. Und ich genieße es auch trotzdem. Und ich versuche einfach gerade meinen Autismus ein bisschen beiseite zu schieben und meinen ADHS ein bisschen mehr rauszuholen, das sagt, yo, sei spontan, du brauchst keine Routinen, mach, was immer du willst, wie es gerade in den Kram passt. Ja. Und jetzt werde ich nochmal mit Pablo eine Runde gehen, da Jordan jetzt gleich auch zu Fuß nach Hause läuft. Da ist er. Da Jordan jetzt gleich auch zu Fuß nach Hause läuft, dachte ich mir, warte ich und dann können wir zusammen quasi draußen laufen. Auch wenn wir nicht wirklich zusammen sind. Aber wir haben das letztens auch schon gemacht, einmal abends und wir hatten eigentlich auch geplant, dass wir das immer morgens machen. Haben das Freitag das erste Mal gemacht. Das habe ich mir so gedacht. Yuki the Cutie? Ja. Huch. Hi. Hi. Did I call too fast? No. I'm Okay. standing here and waiting for you in my shoes and jacket to go. Good girl. Ja. Well, Einmal, um euch das zu zeigen, Pablo hat hier heute mein Laken komplett zerrissen. Ja,
Ich hasse ihn ein bisschen dafür. Aber guckt euch diese süßen Augen an. Man kann natürlich mal wieder nichts dagegen tun, richtig? So, also, so, komm.